Wahrscheinlich gibt's grad wieder Scheißdreck, oder? So wie meistens. Ein Schrottteil, die haben wir, und dann haben wir noch ein Relikt. Ja gut. So much water. And then it was gone. Only blood and oil now. Ja gut, brauchen tun wir's nicht, gell, aber mitgenommen hab ich's trotzdem. Und dann können wir jetzt wieder abdampfen, oder? Pass auf. Geh wieder runter. In ein Stück. Vorsicht, Abflug. Wie schaut denn aus? Da muss ich runterlaufen. Oh. Was ist jetzt? Okay, Buam, pass auf. Was sagt er? It's a beauty, Saint. Ja, ist ja gut. Jetzt werden wir mal. Jetzt werden wir. Scheiße, wo schauen wir denn hin? So, Gatkesh. Schon, oder? Endlich einmal. Can you feel it? Huh? Ich meine, wird das nie was. Ready for the job? Huh? Ready as we'll ever be. Und ich glaub, nach Gatkesh fahren wir dann in die tote Leere. Da geht's dann rund. Du, sag einmal, wie schaut denn aus? Gibt's einen neuen Motor? Donnerstecher Nummer 3. Der Donnerstecher des Schreckens. Oder bissene Reifen. Nehmen wir die. Erhöhte Reifenhaftung. Wer ist das? Ja, ich tät mal sagen, ein Schrotthändler. Aber das ist mir zu blöd, den neu zu fahren. Da mein ich, komm ich wieder nicht zu Gatkesh. This cheat, he's a wild card, but I dare say your influence has lifted his spirits. What with his constant pain. Sind wir erstmal bei Cheat? Scheiße, dauert noch so lang. Wandering pilgrims such as I. Wheels, the wheel! Wobei, wir hätten auch eine Schnellreise, gell? Aber ich mag nicht. Ja, wer kommt denn da her? Ey, sag einmal, suchst du was? Aus der Jäger? Dieses Hirn. Moving closer. Was nur? Schon, oder? Schleicht er sich. Finish him! Ich weiß ja net, wird da mal wieder Tag oder wie? What a blast! Vorsicht! Scheiße, wollt den eigentlich zusammenfahren. Oh. Hab ich da wieder die Unschuldigen zusammengefahren. Das is a Vogelscheichen schon, oder? Von Weitem gleich erkennt. Jawohl. Ach, da sin ma. Sin ma gleich da. Okay, Buam. Zurück bei Gatkesh. Und er hat natürlich eine Mission für mich. Outside folks don't understand. Ja, volle Wasserflaschen. Geil. Wart einmal. Did you hear? Da muss ich gleich mal süffeln. The slave from Bullet Farm. Apparently, he wants to cook bear for himself. Und dann kann ich jetzt irgendwas bauen? Net, oder? Das is okay. Scheiß drauf. Meine Schrottteile kriegt er net. Yeah, I'm excited about it. Just pull food up from the water every day. Some of them big gums say there's a big cheap for a prize. Du, sag mal, Gatkesh, hat er a Mission für mich? All around us, the grounds were covered in wet, salty water full of life. My people believe that this water will come back to us on our day of reckoning. And then we must be ready. We must patch our ship together and make her whole once more. You believe that? They need to cling to it. Now, personally, I see an acute necessity to armor this wreck up. Prepping for the wave of man-scum which will soon come crashing down. A war boy army. Lord Scrotus, back from the dead. Help me get the steel I need. Now, not the brown, rotted sheets of wafer you find out here, but real prime steel. With it, I can reward you in armor or scrap, and find plenty extra to fix up my hull. Eiserner Glaube. Ja gut, jetzt muss ich Stahl besorgen. That's where you'll find the steel. If there is any. Fahre zu den östlichen Tunneln. Hunchback might know more. Das auch noch. Pass auf, die östlichen Tunnel. Da hint. Pass auf, jetzt fahren wir erst einmal. Da waren wir schon. Schrottpaletten. Oh, den nehmen wir mit. Ja gut, Chumbucket. Einsteigen. Es gibt wieder ein bissel Arbeit. the Scrotus horns should be destroyed. Was hammer da? Ein Schrottteil und ein Schrottpaletten. The sun comes a-rolling up yonder on the horizon. Wahrscheinlich da drin. Alter, dort die Paletten. Pack's ei. Und jetzt kennt ma. Scheiße, wo fahren ma hin? Das Krähennest. Oder fahren ma da uff, ja? Aber die Hauptmission. Ja gut. Abfahrt. Nächstes Ziel, die tote Leere. As if she has sprung an angel's wings! Und ich glaub, ich muss bei Gelegenheit mal wieder bei Griefer vorbeischauen. Ich hab schon einige Punkte beieinander. Ja, so mal, ja. Geht dann noch in die Berge. Doom! It's a war party! Ja, wer kommt da her? Das Gesindel aus der Wüsten. Hey, wart einmal. Der Vogel scheint da rum. Ja, wie schaut denn aus? Wo ist denn das Öltransferlager? One blast of the fuel and he's cooked! Nicht da vorn? Ja, der Sniper. Sharpshooter! Oh, der war schon. Hat ihn schon runnergehaut. Pass auf, hier da. Ja gut, im Grunde ist nicht schwer, gell? Pass auf. Ein Sniper oder zwei. Der ist schon mal fort. Da oben auch. Pass auf, Gott sei Dank. Da war's das schon wieder mit der Verteidigung. Oder nicht? Noch ein zweiter Tank. Die Verteidigungslinie beseitigt. Ja, dann schauen wir mal rein. Moment, die klopfen mich an. Ich glaub, freiwillig machen die nicht auf. vorbei. Wo sucht denn? Der mag nix. Moment, mache mer so. Geht genauso. Sit tight. Hallo, Freunde. Yes, I will protect your Saint. 10 Schrottteile. Vier Symbole und ein Relikt. Aber kein Bauteil. Ja, da sin se. Die Humperer. Jawohl. Nur ein fliegender Humperer ist ein guter Humperer. Gehn mer doch. Wer lacht da so dreckert? Her da. Dann vergeht em gleich. Was sind das? Die Bastard Boys. Du, geh mit dem Knüppel. Ja, der Herr Trommler. Reitet bloß dumm da oben. So, you in need of someone who can make a lot of noise and beat the drum, huh? No? Ölpumpen zerstören. Pass auf. Kanister brauch ich. At the hands of a crazy-eyed road warrior is better than the blood of my brethren. So, this is where it ends. At the hands of a crazy-eyed road warrior, blood of my brethren. Aha, ich glaub, da geht's weiter, oder? Oh, schön. Da die Pumpen. You know, I didn't mean all those things I cried at you. Wahrscheinlich grad die Schrottteile, oder? Und die Sonderklump. Kanister. Was haben wir hier da, hä? Hat der Feuerwerk? Schon, oder? Geht schon mal. Ja, der muss unterbrennen, der Arsch. Nach Strich und Faden. Ja, scheiß drauf. Die Schrottteile kann er sich behalten. Ja, wer ist da? Der wird mich begrüßen. Pass auf, da ist das Relikt. Und da möcht ich eine Explosion haben. Aber grad eine gepflegte, gell? Eine unsaubere mag ich nicht. Oh, eine Brotzeit. Ja, du sag einmal, da sind wir. Wo rennt denn der hin? Die Angst vor mir. Wie schaut denn aus? Fürchtet ihr mich? Nee, oder? Ich wüsste nicht, warum. Moment, da is noch was drin. Herschenken dan mer nix. I dune drifter. Aha, die warten schon auf mich. Ja, Buam, da bin ich. Mit der Partybombe. Oh. Jawohl. Oh, so mal. Geht aber rund. Wahnsinnig geworden. Rudelweise Gegner. Gucken sowas. Alter. Des Mal überleb ich net. So, mir hört der Lümmel. Oh, wieder. Vorsicht! Gibt ein bisschen Blei. Ich schieb schon. Oh. Alter, wieso sind wir gleich tot? Scheiße. Genau auf die Nasen gehaut.